Hallo Leute, heute werden wir die neuen Apple AirPods der zweiten Generation mit Wireless Charging Case unboxen. Ich wünsche euch viel Spaß. Wow. So, kommen wir nun zu den AirPods. Ich sagte AirPods, da sind sie ja. Die Verpackung ist fast identisch mit der ersten Generation. Auf der oberen Seite ist der Schriftzug Wireless Charging Case hinzugekommen und auf der Rückseite sieht man nun eindeutig, dass es sich um die zweite Generation handelt, dank der LED, die nach vorne gewandert ist. Die Vorderseite ist hingegen unverändert. Jawohl, jetzt kommen wir zum schönsten Teil, dem Auspacken. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde diese Verpackung von Apple immer wieder unglaublich toll. Sie sind bis ins kleinste Detail durchdacht und wirken nach außen so steril und hochwertig. Wahnsinn. Hut ab, Apple. Sowas trägt natürlich maßgeblich zum Unboxing-Erlebnis mit bei. Aber kommen wir nun zum Magic Moment. Was befindet sich eigentlich innerhalb der Verpackung? Und jeder kennt es. Wir öffnen die Schachtel und es kommt dieser einzigartige Geruch von Apple. So, da heben wir das Ganze einfach mal an und da steht schon Designed by Apple in California. Dann nehmen wir das Ganze einfach mal heraus. Hier drinnen wird sich wieder der ganze Papierkram befinden. Die AirPods legen wir erstmal beiseite. Darin befindet sich der Quickstart Guide, alles zum Thema Sicherheit und Handhabung und die Zusammenfassung für die Garantie. Im Quickstart Guide müsst ihr einfach die ersten 3 Schritte befolgen, damit ihr eine Verbindung zu eurem iPhone oder iPad herstellen könnt. Alles wunderbar beschrieben. Jetzt packen wir erstmal alles wieder ein und widmen uns ganz in Ruhe den AirPods. Na, komm schon, manchmal klemmt es ein bisschen. Jetzt. Und da haben wir unser Ladecase, schön mit einer Lasche, mit der wir es jetzt auch herausziehen können. Und dann müsste sich eigentlich noch ein Lightning-Kabel mit darin befinden. Und es ist weiterhin noch mit dabei. Es hätte ja sein können, dass es bei der Wireless-Version entfällt. Das war es jetzt erstmal soweit mit dem Lieferumfang. Und jetzt würde ich sagen, schauen wir uns die AirPods einfach mal ein bisschen näher an. Hier haben wir also das Ladecase für die AirPods. Schön nochmal in der Folie verpackt. Und wie sich das für ein Unboxing gehört, packen wir sie jetzt aus. Die Folie lässt sich ein bisschen schwer abziehen. So, jetzt mal nachhelfen. Jetzt gleich geöffnet. So, und da drin sind sie auch schon, die AirPods. Und wow. Wie wir sehen, hat sich auf der Rückseite quasi das Scharnier geändert. Es ist aus Aluminium, vorher war es aus einem Edelstahl. Und das Ladecase der zweiten Generation wiegt jetzt 2 Gramm mehr als sein Vorgänger, was aber ganz und gar nicht ins Gewicht fällt. So Leute, kommen wir nun zum eigentlichen Future des Wireless Charging. Wenn wir die Case auf eine QI-fähige Ladematte legen, haben wir vorne die Statusanzeige, die uns signalisiert, leuchtet die LED grün, ist das Case voll und die AirPods, und leuchtet die LED orange, wird uns signalisiert, dass das Case oder die AirPods darin nicht vollständig geladen sind. Die LED erlischt nach 8 Sekunden. Ihr fragt euch jetzt sicherlich, ja, wo kann ich denn eigentlich den Ladestatus überprüfen? Das ist eigentlich ganz einfach. Ihr swipet mal nach rechts und unter dem Batterien-Widget könnt ihr den Ladestatus eurer AirPods und natürlich auch ein separater Case einsehen. Oder die zweite Variante ist, wir halten die AirPods direkt neben das iPhone, öffnen dann den Deckel, und dann wird uns auch schon angezeigt, wie der Ladestatus der AirPods ist und des Ladecase. So Leute, was ist denn eigentlich die wirklich wesentliche Neuerung, außer dass wir das Ganze jetzt über Wireless Charging laden können? Ja? Natürlich auch noch zusätzlich mit einem Lightning-Anschluss, falls wir keine Ladematte haben. Es ist ein ganz neuer Chip hier verbaut worden, der H1-Chip, der jetzt eine doppelt so schnelle Verbindung herstellen kann zum Gerät, aber auch Verbindungsqualität und Reichweite haben sich verbessert. Ja? Und natürlich auch der Verbindungsaufbau zu iPhone, iPad
oder MacBook, der Wechsel dazwischen soll jetzt noch flüssiger gehen. Aber das eigentliche Highlight ist, dass wir die Kopfhörer jetzt nicht mehr seitlich betätigen müssen, um Siri zu aktivieren. Wir müssen einfach nur das Wort Hey rufen. Ihr wisst schon, nicht, dass sich noch eure Geräte aktivieren. Und dann können wir die jeweiligen Befehle eingeben. Wir können Musik spielen lassen und Anrufe tätigen. Ja? Und ich muss ganz ehrlich sagen, das ist für mich schon wirklich ein Kaufargument, weil vor allem jetzt mal, wenn man auf dem Fahrrad ist oder im Garten und keine Hand frei hat, es ist richtig cooles Future, also eine richtig gute Verbesserung. Ja. Aber der H1-Chip hat natürlich noch einen Vorteil. Die Sprechdauer ist jetzt auf 3 Stunden gestiegen. Bei der ersten Generation lag sie noch bei 2 Stunden. Das heißt, wir haben jetzt 1 Stunde mehr. Und ich kann euch sagen, hier folgt ein Review nach 2 Wochen und ich werde euch dann meine Eindrücke schildern. Wie haben sie sich geschlagen? Stimmen die Werte? Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir auf jeden Fall ein Like da, einen Daumen nach oben und abonniert meinen Kanal, denn hier folgen noch richtig coole Videos. Versprochen.